Tobi ist ein großartiger Erfinder. Das ist immer noch eine deiner besten Erfindungen. Aber bald... ...wird ein ganz besonderer Freund seine Hilfe brauchen. Ich, Tobi. Meine Eltern nennen mich Robby. Robby und Tobi. Hast du jetzt da immer noch Hunger? Ess ich zu viel Eisen, bläht sich meinen Bauch auf. Dieses Jahr... Das ist ein Land-Luft-Wasser-Vortrag, das ich gestern erfunden habe. Ich habe nur noch keinen Namen. Wie wäre es mit Flievertüt? Kommt der Kinderbuch-Klassiker. Wir müssen zum Mord gucken. Endlich auf die große Leinwand. Robby, Tobi und das Flievertüt. Weihnachten im Kino.